Verdammt! Was gibt's, Big Worm? Wie viel hast du noch übrig? Ich hab noch viel. Du hast das Gas noch nicht verkauft, Smurky? Ich versuch es ja, Worm. Die Nigger sind pleite in diesen Tagen. Ich frage mich, ob du's vielleicht selbst verbrauchst, Smurky? Hä? Brauchst du mein Shit? Teufel nein! Was soll ich mit deinem Shit? Teufel nein! Du brauchst mein Shit! Warum sollte ich denn so'n Scheiß machen?